Sehr gut. Jetzt, wo wir ein ganz gutes Gefühl für unseren Drive entwickelt haben und das Gefühl haben, dass unser Körper sauber und gerade in der Stange bleibt, wollen wir das Ganze auch nutzen. Bevor es aber in den Split Shirt geht, nehmen wir uns zwei etwas leichtere Bewegungen, um das Ganze umzusetzen. Als erstes kommt die Push-Press. Bei der Push-Press haben wir den Vorteil, dass wir erstmal nur in die Streckung arbeiten und dann in unserer Kraft gegen die Stange drücken. Das heißt, wir müssen uns noch nicht darauf konzentrieren, wieder unter die Stange drunter zu tauchen. Jan macht uns einmal eine schöne Push-Press vor, Schwung ist da, Streckung durch die Hüfte, durch die Knie und wir kommen unter die Stange drunter. Schaut trotzdem, dass ihr nicht zu früh anfangt, mit euren Armen gegen die Stange zu drücken, sondern wirklich erstmal eure Beine arbeiten lasst, bevor unsere Arme den letzten Rest aus der Stange rausholen. Weil das sind unsere starken und großen Muskeln, hier sind wir ein bisschen schwächer. Der nächste Schritt, wenn das gut klappt, ist der Power-Jog. Das heißt, wir hatten schon den Tall-Jog, das ist die Streckung, in die wir wollen, aber aus der Position, wenn wir jetzt schauen, dass wir dynamisch und schnell uns wieder unter die Stange drunter drücken. Das heißt, auch hier will ich Stange nutzen als Gegengewicht, um uns klein zu machen und den Weg, den wir drücken müssen, schön kurz zu halten. Sehr schön. Auch hier wieder an die Streckung. Sehr gut. Achtet hier vor allem drauf, wenn ihr euch filmt von der Seite, dass ihr, bevor es runter geht, eine komplette Streckung erreicht habt und nicht auf halbem Weg aufhört. Wunderbar. Kannst du einmal vormachen, ohne komplette Streckung. Das ist schon drücken, ja, und jetzt gehst du schon drunter. Wenn euch das passiert, schaut einfach nochmal, dass ihr so ein bisschen Tempo aus der Bewegung rausnehmt und uns erstmal wieder drauf konzentrieren, uns komplett zu strecken und dann klein zu werden. Das ist ein schöner Wechsel, einfach zwischen so groß wie möglich werden und so klein wie möglich zu werden. Sehr gut. です. Ciao.